Schnell! Du kanntest den Zustand. Der Schuppen hier ist kein charmantes Landhaus oder sowas. Ich hab's gleich gesagt. Wieso hier? Wieso nicht? Nein, bleib hier. Stinker, komm mal her. Andreas, richtig? Und du bist natt. Auf dem Dorf weiß immer jeder über alles Bescheid. Mein Name ist Carlos. Küsschen, so als Nachbarn. Das wird mit jedem Regen schlimmer. Ich will nicht, dass du wütend wirst. Obwohl du jedes Recht hast, ich riskier's trotzdem. Die Lächer werden immer größer. Wenn du möchtest, kann ich das Dach für dich reparieren. Wenn du mich dafür eine Weile in dich hinein lässt. Es hätte auch jeder andere sein können. Du könntest eine andere Frau. Und ich ein anderer Mann sein. Du bist hübsch heute. Du hast verboten, ihn mitzubringen. Verboten ist etwas übertrieben. Hast du Lust, heute bei mir zu bleiben? Du machst dir zu viele Gedanken. Du hast keine Ahnung von irgendwas, aber nimmst dir raus, zu urteilen. Du kennst mich nicht. Du weißt gar nichts über mich. Drei gar nichts. Drei gar nichts. So ist das eben! So ist das! Woran denkst du, wenn wir zusammen sind? Drei gar nichts.